Ein großes Politikfeld Konrads waren die Herzöge. Sie galt es zu beschränken. Es waren auch nur zwei Herzöge bei Konrads Königswahl anwesend. 1025 kommt es zu einem ersten Aufstand, an dem sich Konrad der Jüngere beteiligte und Herzog Ernst von Schwaben, des Königs Schwiegersohn. Auch wenn dieser sich 1026 unterwarf und den König nach Italien begleitete, herrschte weiterhin Unruhe im Reich. Mit dabei war der schwäbische Graf Welf II., der Konrad die Alpenpässe sperrte. Schlussendlich verlor Ernst das Herzogtum Schwaben, da er sich weigerte, gegen seine ehemaligen Verbündeten zu ziehen. Über ihn wurde Acht und Bann verhängt, er wurde getötet. Sein Leben wurde in die mittelhochdeutsche Dichtung Herzog Ernst eingearbeitet. Nördlich der Alpen scheint Konrad II. Sehr pragmatisch agiert zu haben. 1027 wird sein Sohn Heinrich III. Herzog von Bayern, ein Jahr später Mitkönig, und 1038 übernahm er neben dem Herzogtum Schwaben das Königreich Burgund, das 5 Jahre zuvor erobert wurde. Damit war der Weg nach Italien besser abgesichert. Ebenfalls pragmatisch wollte er den unbequemen Herzog Adalbiero von Kärnten, einem Eppensteiner, entfernen, was allerdings schwierig wurde. 1035 stieß Konrad dabei auf Widerstand seines 17-jährigen Sohnes Heinrich III., der sich mit Adalbiero verbunden hatte. Konrad inszenierte daraufhin einen Ohnmachtsanfall, um den Hoftag unterbrechen zu können. Schließlich musste Konrad sogar vor seinem Sohn und Mitkönig bittend zu Knie gehen. Bedeutend von Konrad war das Lebensgesetz von 1037 für Italien, die Constitutio de Foedis. Die Verabschiedung erfolgte auf seinem zweiten Italienzug. Die Verordnung bestimmt, dass die Lehen der großen und kleinen Ritter erblich wurden. Kein Fürst soll sie ihnen entziehen können, außer nach einem Schuldspruch. Als Konrad 1038 wieder nördlich der Alpen war, musste er Vorsorge für seine Nachfolge treffen, da er erkrankt war. So bereiste er nochmals die Kernlandschaften des Reiches und ernannte seinen Sohn Heinrich auch zum Herzog von Schwaben. 1039 verstarb Konrad zu Pfingsten.